Sie gehören zu den ersten, die im Vorfrühling blühen, die Winterlinge. Ihre Blütezeit reicht von Ende Januar bis in den März. Am besten gedeihen sie auf nährstoffreichen, lockeren Lehmböden und im lichten Schatten. Winterlinge erscheinen häufig vor den Schneeglöckchen und vor allem, sie duften. Dennoch finden sie in vielen Gärten kaum Beachtung. Anders bei Hagen Engelmann. Der Cottbuser Landschaftsplaner sammelt neben Schneeglöckchen in allen Größen und Formen auch Winterlinge. Und da gibt es neben der Wildform Erantis hiemalis auch noch andere. Gelb in vielen Nuancen. Da wäre zum Beispiel der Zitronenfalter, dessen Farbe an reife Zitronen erinnert. Es gibt die gefüllte Sorte Flore Pleno oder die frischgelbe Ukroer Frühlingssonne, benannt nach einer Brandenburger Gärtnerei, die einst Winterlinge im Programm hatte. Gibt sich die Sonne mal richtig Mühe, locken die farbenfreudigen Winzlinge auch die ersten Bienen aus dem Winterschlaf. Für den Sammler ist allerdings dieser fast grüne Winterling das Topmodell. Normalerweise haben die Winterlinge in der Mitte natürlich Staubgefäße. Und hier haben sich die Staubgefäße umgebildet in so ein grünes Gewusel, möchte ich mal sagen. Es sollten also mal Blätter werden, grüne Blätter. Und damit ist dieser Winterling erstmals innen total gefüllt und dann noch in der Farbe grün. Und das ist das Besondere dabei. So ein Pflänzchen kostet aber an die 100 Pfund. Und man bekommt diese Rarität wirklich nur in Monkshilver in England. Aber vielleicht tut es ja auch der weniger spektakuläre, dafür sehr gelbe Erantis hiemalis. Den bekommt man im Frühjahr in den meisten Gärtnereien. Oder man kauft im Herbst die kleinen Knollen. Und dann wäre es ganz gut, wenn man diese Knollen ein, zwei Tage ins Wasser legt. So, dass sie sich erstmal, aufquellen können. Dass sie nicht in diesem trockenen Zustand in die Erde zum Anwurzeln kommen. Bis sich jedoch unter Bäumen und Sträuchern ein gelber Teppich ausgebreitet hat, müssen einige Gartenjahre ins Land gegangen sein. Auch wenn sich der Winterling dann selber aussamt. Im ersten Jahr erscheinen nur die klitzekleinen Sämlinge. Im zweiten Jahr zeigen sich diese kleinen rosettenförmigen Blätter. Und gelb wird der Winterling im dritten Jahr. Erst im Laufe der Zeit macht er Boden gut und kann dann sogar ganze Parks erobern.